Hallo Leute und willkommen zu einer neuen Aufnahmesession von meinem Let's Play Rome 2 Total War. Ja, mit Ägypter. Und wir haben da ziemlich einen schweren Stand im Moment. Ja, ich würde sagen, wir probieren es mal. Ne? Ich kann nicht garantieren, die scheiß Saba-Leute haben das Gefühl, sie können uns da irgendwie etwas anhaben mit ihren komischen Kavallerie, die sie haben. We will see. Es könnte spannend werden. So, Deli. Dann wollen wir mal, hä? Da haben wir unseren Statthalterpalast, hä? Ja, so ein kleines Dörfli da. Ich hoffe, die kommen von dieser Seite. Das muss ich beschützen dort hin. Ich würde sagen, stellen wir uns so ein bisschen da auf. Hä? So. Pharao. Die können mich da so anstellen, wo sie das Gefühl haben, sie müssen anders durch. So. Das ist die Frage, sehen die irgendwie anders aus? Die sind ja verbessert. Nicht wirklich, hä? Nein. Sieht nicht genau gleich aus. Ja. Gut. Dann machen wir mal. Viele hier haben schon vor uns im Namen unseres Volkes gekämpft. Für die Ehre unserer Götter und unserer Vorväter. Und einige von euch haben schlichtweg Freude am Kämpfen. Heute ist es nicht anders. Wir können dieses Rudel räudiger Köter auslöschen. Wer folgt mir? Bringt mir den Namen dieses Mannes, seiner Niemand folgt ihm. Gut. So, was hat der Gegner alles für lustige Sachen? Ja, pff. Die haben die Schilder geklaut von den Spartanern. Hä? Meinen, sie können es jetzt. Ja. Einer werten Frau wird der heutige Tag vielleicht gar nicht recht. Hey! Ja, kaputt machen da. Was ist der General? Ist der wirklich so blöd und rennt gegen meine Linien an, oder? Zu euren Diensten! Die sind wirklich so blöd. Der Rest wartet. Ah, das ist nicht der General, okay. Jetzt kommt der Rest hin, ja. Ja. Für den Pharao! Stärke Zeit nicht verlieren! Und zack. Weg mit euch. Ha! Ich komme nicht mal an, ey. Unser General wird angegriffen. Nein, mega wird unser General angegriffen. Das ist unsere Generalseinheit, aber. Keine Chance, ey. Wie viel haben wir noch? Erst drei gefallen und Finish schon. Mega viel weg. Wehe, ihr geht auf die andere Seite rum. Tun wir die ein bisschen. Doppelte Geschwindigkeit! Oh, sie haben Kavallerie. Die kann schiessen. Was passiert da, wenn ich das machen kann? Rüstungsstärke. Stolze Söhne Ägyptens! Stopp! Stopp, stopp, stopp. Ist das nicht das gewesen, so? Nein! Eigentlich wäre es fast besser, wenn ihr zwei ein bisschen näher würdet führen gehen. So. So, go. Wir machen jetzt wieder 300. He? Die engste Stelle rücken wir vor und metzeln sie nieder. Wow. Go, Leute! Metzelt sie nieder. Wie viel haben wir da noch? 99, ah ja. Nieder mit euch! Not bad. Gut. Nach Kampfinfanterie bereit! Ägyptische Infanterie! Doppelte Geschwindigkeit! Ruhe! Wir kämpfen bis zum letzten Mann. So. Nach Kampfinfanterie bereit! Vorwärts, ihr Hunde! Um. Wuh. Wenn ihr schon da hinten sind, warte mal. Rennt da hinten, kommt. Die machen wir jetzt fertig, die Scheisser sind. Machen wir ein bisschen schneller. Die machen mir schon Leute von mir fertig da, ey. So, komm. Es sieht nicht schlecht aus, eigentlich. Komm. Scheiße, mein General jetzt ist dann fertig. Ey. Komm. Angriff. Männer wanken. Go, Leute, go. Schneller. Das schaffen wir, kommt. Auf die, kommt. Wow, rein. Auf die macht der scheiß General fertig. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Das ist ein schändlicher Anblick. Na, was machen die? Kommt, Leute. Jetzt haben wir nichts mehr. Yes! Angriff! Kommt! Es wird knapp, es wird knapp. Wee. Metzelt sie runter. Ja. Come on. 76, 84. Ja. Wir sind besser im Nahkampf als die. Kommt. Metzelt sie, metzelt sie. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Was? Das ist ein schändlicher Anblick. Was soll der Scheiß? Das sind nur ein paar Bogenschützen. Oder Plänkler. Oh, fucking Bullshit, hey. Ja gut. Die Plänkler sind einfach zu gut gewesen, hä? Gut, das wieder erobern wir schon zurück. Das ist natürlich im Arsch von der Welt, die Blödsiedlung. He? So, so. Ist wieder da, hä? Ja, machen wir auch wieder selber, klar. Was haben die eigentlich das Gefühl? Was ist das? Das ist doch nichts. Vor allem, wo mache ich die Schlacht überhaupt? Ich habe Bogenschützen. Und ich habe Befestigungen. Aha. Wer ist meine Befestigung da? So Leute, jetzt brennen wir. Jetzt mal schauen. Dass wir keine Flanken bekommen. Feuerbälle wäre wahrscheinlich auch nicht schlecht. Dass keine Kavallerie kommt. So. Gut. Was haben wir da? Pikeniere. Pikeniere. Alles Pikeniere. Ja. Was sind wir da? Hallo? So. Ich hätte echt ne. Das ist, glaube ich, die Mitte von denen da. Weiterführen. Du gehst da führen. Und du bist draussen. So. Wo sind wir, hä? Habt Mut, Männer, denn wir sind bereit, dem Feind gegenüberzutreten. Dieses Pack Hunde mag heulen und bellen. Es nähert sich feindliche Unterstützung. Worte werden uns nicht unseren Mut und unsere Entschlossenheit nehmen. Nein, das werden wir wirklich nicht nehmen. Gut, wir müssen uns ein bisschen neu ausrichten. So. So. Und so. Die coolen numidischen Bogenschützen, die wir haben. Der Wall von Leuten. He? Wir verdunkeln den Himmel! Ägyptische Krieger! Steinschleuderer! Steinschleuderer. Was? Spinnt ihr? Oh, die sind doch dumm. Geht doch einfach durch. Oh, Möngis. Macht doch das nicht kaputt. Es läuft mit euch. Da. Die sind so hohl, wirklich. Meine Güte, macht doch dann Spaß, die See. Wir erwarten eure Befehle. Das ist die Frage. Ja, sind zu weit weg. Was sind das? Stammeskrieger, ey. Was wollen die da ausrichten? Die werden verrecken wie Flüge, ey. Die haben nicht so gute Einheiten wie mir. Ich will irgendwie so Salven abladen, noch nicht wirklich. Da könnte ich die da anstellen und die würden die fast essen wahrscheinlich. Ja. Hat etwas Gefährliches zu bieten rein? Ja, Kalleri. Oh, Kamelbogenschützen.